Lecker. Du weißt gar nicht, was es für mich bedeutet, dass wir uns endlich wieder versöhnt haben. Du warst immerhin meine beste Freundin und ich hab dir... Ja, den Verlobten ausgespannt, den du in vier Stunden heiratest. Dreieinhalb. Ich weiß, ich bin ein Schwein. Kannst du mir irgendwann wirklich verzeihen? Und du weißt, dass du mir gegnerst und mich würdest. Was war denn das? Was? Komm, lass mal gut sein, ja? Uns kann doch hier keiner sehen. Es ist doch schön einsam hier, na komm schon. Das ist das Neuestres nome. Weil es dedrennt, dass wir uns ja zusammenfassen sind. Kannst du mir gerne haben, oder auch mit deinen Schopenhäben, discernen? Tschüss, es geht noch mal. 오inhalb von Seemcode der auf dem Weg und bin cứet.